Wir kommen zu einem schönen Anfängertanz. Der Footloose beginnt mit einem Crave Bein rechts, tippen und klatschen, Crave Bein links, tippen und klatschen. Crave Bein rechts, Crave Bein links. Als nächstes kommt der sogenannte K-Step. Beginnt schräg rechts nach vorne mit dem Tipp, geht schräg zurück mit dem Tipp, wieder schräg zurück mit dem Tipp und nach vorne um dieser K-Step endet, indem man den rechten neben dem linken absetzt, mit dem Gewicht auf beiden Füßen. Mal nur der K-Step. 7, 8, vor, rück, rück, vor. Anfang. 7, 8, Crave Bein rechts, Crave Bein links, vor, rück, rück, vor. Wir machen jetzt die Hacken auseinander, zusammen, das Ganze zweimal. 7, 8, Hacke auseinander, zusammen, zweimal die Hacke vorne und zweimal die Kuhspitze hin. Mal zusammen. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Grave Bein rechts, Grave Bein links, vor, rück, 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 rück. Vor, rück, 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 Links und rechts, rechts. Manchmal anfangen wir ein bisschen hin. 7, 8. Creep, rein, rechts. Creep, rein, links. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, Rand. Hacke zusammen, auseinander zusammen. Heel, heel. Toe, toe. Rechts und links und rechts, rechts. Und nochmal. 7, 8. Creep, rein, rechts, Tipp. Creep, rein, links, Tipp. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, Rand. Hacke zweimal. Heel, heel, toe, toe. Heel und heel und heel, heel. Okay, jetzt kommt der rechte Fußspitze, tippe rechts. Ich muss gerade mal gucken, ob er das rechte oder das hinten ist. Der hinten, das hinten. Hinten, rechts. Also, rechts und links und rechts, rechts. Hinten, Seite. Jetzt schwingt der rechte Fuß vor den linken. So. Der möchte und rankommt, kann natürlich auch kratzen. Zack. Und dann machen wir mit einem Schritt nach der Begräung. Auch einen Schritt. So. Alles. So. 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 Okay? So. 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 Schuhe von dem Bein mit. Mein letztes Päckchen komplett zusammen. Schön langsam. Wir machen rechts und links. Und rechts, rechts. Hinten, Seite. Fuß nach vorne, Fuß zur Seite. Locker. Sieben, acht. Rechts und links. Und rechts, rechts. Hinten, Seite. Vorne und rum. Wir hängen mal an den Anfang dran. Sieben, acht. Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Zweimal hart auseinander zusammen. Vorne, vorne. Hinten, hinten. Rechts und links. Und rechts, rechts. Hinten, Seite. Vor, rum. Okay. Wir versuchen dann mal von dem Rum. Gehen wir also, der Tanz ist dann zu Ende. Und dann gehen wir aus dem, zack, in den Grape, rein. Ja? Wir hängen also die zweite Wand mal an. Sieben, acht. Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Vor. Rück, rück. Vor, ran. Zweimal hart auseinander zusammen. Hake, hart. Spitze, spitze. Hiel und hiel und hiel. Hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts, Tipp. Grape, Wein. Links, Tipp. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Hake auseinander zusammen. Hiel, hiel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Wir machen die nächsten zwei Wände auch schon. Sieben, acht. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Hake auseinander zusammen. Vorne, hiel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Cave, Step. Rück, vor, ran. Hake. Heel, heel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Wir machen jetzt mal alle vier Wände ohne Pause dazwischen. Sieben, acht. Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Hake. Hiel, heel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Hake. Hiel, heel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor, Tipp. Rück, Tipp. Rück, Tipp. Vor, ran. Hake. Hiel, heel. Toe, toe. Hiel und hiel und hiel. Hiel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor, rück. Rück. Vor. Hake. Heel, heel, toe, toe. Heel und hiel und hiel. Heel. Hinten, Seite, vorne, rum. Okay. Das Lied wird jeder kennen, denke ich. Footloose. Ich mache uns mal Musik und gucke mal, wie es klappt. So, ich hatte angefangen, dadurch Musik zu tanzen und bin tatsächlich zweimal kläcklich gescheitert und habe mir gedacht, okay, das könnte euch vielleicht auch so gehen und deshalb drehen wir nochmal zwei Runden. Und dann werde ich immer ein bisschen schneller und dann denke ich immer irgendwann beim Original Tempo und dann klappt es. Sieben, acht. Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor. Rück. Rück. Vor. Rand. Hake. Heel, heel, toe, toe. Heel und hiel und hiel. Heel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Wein. Links. Vor. Rück. Rück. Vor. Hiel. Ach. Hacke. Seht ihr? Heel, heel, toe, toe. Heel und hiel und hiel. Heel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Und vor. Und rück. Und rück. Und vor. Und Hacke. und rück und rück und rück und rück und rück und vor. Hacke. Heel, heel, toe, toe. Heel und hiel und hiel und hiel. Heel, hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Vor. Rück. Rück. Vor. Hacke. vorne, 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 hinten, hinten, rechts und links und rechts, rechts, hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Grape, Wein. Vor. Rück. Rück. Vor. Hacke. Heel, heel, toe, toe. Heel und hiel und hiel. Heel. Hinten, Seite, vorne, rum. Und Grape, Wein. Rechts. Grape, Wein. Links. Vor. Rück. Rück. Vor. Hacke. Toe, toe, heel, heel und heel. In der Seite voll. Ah! Kurz zum Schluss, das noch mal passiert. Ich probiere das jetzt noch mal auf Musik. Ich hoffe, euch klappt es besser wie bei mir.